Du sagst doch immer, dass ich die Kinder zu sehr behüte. Aber das ist nicht wahr. Es ist nur einfach tausendmal sicherer im Schloss zu spielen. Na klar, Schatz. Hilda! War das nicht Iris? Iris! Hilda! Iris! Ah, Hilfe! Alarm, Alarm! Wachen schwärmt aus! Hilfe! Hilfe! Lass meine Schwester los! Leg dich lieber mit mir an! Großer, mutiger Ritter bis in die Schwertspitze! Lass meine Tochter los! Wer auch immer du sein magst! Leg dich lieber mit mir an! Was machst du denn hier, Papa König? Na, wir wollen dich retten, mein Kind. Hallo, euer Majestät! Das ist nicht ernst! Damit wollen wir versuchen, Gast von seinen Albträumen zu befreien. Wir haben das Ding Riesenrasselritter genannt. Ja, und jetzt machst du gerade alles kaputt. Ach, diese Erwachsenen haben null Fantasie. Nicht ernst? Ach ja, natürlich! Was für ein beeindruckendes Dingsbums! Äh, äh, falscher Alarm! Äh, na dann, viel Spaß und macht keinen Unsinn! Großer, mutiger Ritter bis in die Schwertspitze! Hier drüben bin ich! Hier lang! Nein! Hier! Du solltest eigentlich Rostiger Ritter heißen und nicht Rasselritter! Aua! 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 Hab Mitleid! Ich verneige mich vor dem großen und mächtigen Gas! Opa Merlin hatte recht! Jetzt habe ich viel weniger Angst vor diesem Riesenkochtopf! Das müssen wir feiern! Yippie, haiei! Heiße Schokolade für alle! Aua! Ja! Hab Sie! Los! Machen wir ein paar Fotos! ... Langas, in Position. Ja! Wir klitzekleinen Ritter haben große Lösungen. Oh, hä? Äh, häkt mir ein Popel aus der Nase? Äh... Ah! Guss! Guss! Ah! Äh... Er zittert vom plötzlich Gewitter! Danke, Patty! Danke, Iris! Ah! Ich bin weg! Ah! Dreh der Riesen-Rassel-Ritter durch, oder ist das so gut? Das ist einer deiner Scherze! Sehe ich aus, als ob ich Witze machen würde? Was ist das dann? Das ist dein Albtraum! Und ich will sofort aufwachen! Was immer es ist, wir lassen uns nicht aufhalten! Auf gar keinen Fall! Bei den Sternen am Himmel und beim großen Wagen? Verschwindet kann ich es ertragen! Ich glaube, mein Zauberstab ist etwas verwirrt. Schaut Gas, der klitzekleine Ritter im Disney Channel! Bis zum nächsten Mal!